ja ich geh ins casino aber casino just for fun ist doch okay i guess oder nicht wegen geburtstag so haha lol oh nein fünf euro sind weg oh nein jetzt ist 10 oh jetzt ist 50 ah jetzt ist 100 ah jetzt ist 500 scheiße ah fuck man jetzt ist 1000 das ist so lustig nein mein joke mein joke nein also ich sag euch ich bin ehrlich in euch ich sag euch die wahrheit ja ich geh wirklich ins casino aber halt aus fun no elle